Ja, ja. Ist das süß. Besuch gibt's also auch? Wir kriegen heute Nacht Gesellschaft am Feuer hier. Ist das nicht süß? Ey, krass. So, herzlich willkommen zu meinem Video Winterfeuershelter. Möchte aber auch zum Winter-Overnighter, den ich mit den Bushcraft Buddies gemacht habe, noch ein bisschen was sagen. Sprich, Isolation war ein Thema. Möchte da einfach so ein paar Dinge Revue passieren lassen und sagen, so was hätte besser laufen können, was ist gut gelaufen, was hat Spaß gemacht, was war nicht so witzig. Ja, und ich bin jetzt heute 500 Kilometer gefahren. Bin jetzt hier auf einem schönen Waldgrundstück in Brandenburg und werde hier die 1 oder 2 Nächte heute hier auch bleiben. Werde es mir gemütlich machen. Ihr seht, Shelter hinter mir schon eingeschneit. Hier ist tatsächlich eine Katze, die sehr, sehr zutraulich ist. Eine kleine Katze, die, ja, also wahrscheinlich kommt die nachher wieder und verbringt die Nacht hier mit im Shelter.
Zelt, was es auch immer ist. Tarpaufbau. Mal gucken. Ja, wie gesagt, so ein, zwei Dinge Revue passieren lassen. Und sprich, bei Isolation habe ich halt eine Entscheidung getroffen und werde darüber dann später berichten. Ich weiß noch nicht, ob heute Abend oder morgen früh. Was jetzt auf jeden Fall ansteht, ist, dass ich mir heute noch eine schöne Pfanne mit Bohnen und Speck mache. Einen schönen Met heiß mache und einfach das Feuer genieße und hier heute am Feuer schlafe. Natürlich im geringen Maßen das Feuer nachher haben werde und ja, wenn ihr wollt, genießt es mit. So Leute, ich wünsche euch einen guten Appetit, oder ich wünsche ihn mir erstmal. Ein kleines bisschen angebrannt, aber der Speck ist schön durch, die Bohnen sind heiß. Ich habe jetzt nur ein, zwei Scheite aufs Feuer gelegt. Werde jetzt erstmal in Ruhe weiter essen und dann sehen wir uns später. Oh, super. Ja, wo es was zu essen gibt, ist auch die Süße hier nicht weit. Na, bleibst du heute bei mir oder was? Ja, kannst du schön warm schlafen am Feuer. Oh. Aber davon kann ich dir jetzt nichts geben. Du kriegst was anderes. Na, wer hat sich's denn da gemütlich gemacht? Jetzt warte ich einfach mal 2 Minuten, bis meine Tasse Met schön heiß ist. Und dann trinke ich schön heißen Honigwein. Genieße das hier ganz in Ruhe. Die kleine Katze, die hier immer so verspielt unterwegs ist, das ist echt schön, ne? Machst du ja abends gemütlich, machst dir hier ganz schlicht und einfach ein Schlaflager, machst ein bisschen Feuer, was zu essen, eine schöne Tasse Met. Und dann kommt als super Bonus noch eine richtig zutrauliche süße Katze hierher und versüßt dir so ein bisschen den Abend. Zwischendurch hat sie mich auch ein bisschen geärgert. Ne? So hinten, wo das Zelt abgespannt ist, ist sie mal raufgesprungen und ich dachte, oh nee, hoffentlich stürzt das jetzt nicht ein. Ist aber nichts passiert. Hält also soweit stand. Ja.
Ich glaube, die ist hier noch irgendwo unterwegs. Also die treibt sich hier immer wieder rum und kommt immer mal wieder vorbei. Vorhin hat sie sich ein Stück Speck bei mir abgeholt. Schneit die ganze Zeit immer mal wieder, ein bisschen mehr jetzt wieder. Taut aber auch immer so leicht an. Ist eigentlich wie beim letzten Winter also wie bei der letzten Übernachtung. Feuchte Luft, mal ein Gruß an die Bushcraft-Buddies, an Martin und John. Ich freue mich auch schon, wenn wir wieder rausgehen und unser Shelter, unsere, ich sag jetzt mal, Bude weiterbauen. In diesem Sinne, ich glaube, mein Met ist heiß. Oh ja, der ist gut. Ist schon eine Liebe. Ich lass mal. Solange ich noch nicht in den Schlafsack will. Ernsthaft, ne? Was soll ich denn jetzt machen? Wie soll ich denn jetzt in meinen Schlafsack kommen? Ist ein bisschen schwierig jetzt, ne? Ich kann die Kleine jetzt ja nicht da wegscheuchen. Was willst du machen? Ich liege jetzt hier im Shelter. Und ja, hab das Kätzchen vom Schlafsack vertrieben. Sie war dann noch kurz hier. Und dann gab es irgendwelche Tiergeräusche und sie ist tatsächlich hier wie ein Wachhund unterwegs. Das ist total witzig. Oh. Mal gucken, wann sie wiederkommt. Auf jeden Fall war es ganz, ganz schwierig und sie hat sich auch echt nicht leicht, sag ich jetzt mal, vom Schlafsack vertreiben lassen. Ne, dann hat sie gemacht wie ein kleines Kind immer, hat sich so dann noch extra eingerollt und dann noch fester zusammengerollt und die wollte absolut nicht hier runter. Kannst verstehen, ich liege jetzt im warmen Schlafsack direkt vor dem Feuer. Mega. Ja, und hoffe, wenn sie ihre kleine Erkundungstour nach den Tiergeräuschen hier hinter sich hat, dass sie wieder herkommt und sich einfach dazu packt. In diesem Sinne, Leute, ich wünsche euch eine schöne, gute Nacht. Bis morgen früh zum Kaffee. Peace.
So, guten Morgen. Ja. Also, ich habe jetzt einen kleinen Winter-Overnighter in, sagen wir, sicheren Gefilden gemacht, weil ich einfach eine schöne Feuerschale dazu wollte. Das alles in entspannten Territorium wollte und auch einfach das hier, um eigentlich dieses Erklärvideo, was ist im Winter-Overnighter mit den Bushcraft Buddies passiert, machen möchte und auch einfach wie meine jetzige Erfahrung war. Ich habe ja diesmal keine aufblasbare Isomatte dabei gehabt, sondern die Thermarest X-Lite. Ich meine, gut, wir hatten jetzt maximal minus 1 Grad die Nacht, aber ja, ist schon was anderes als so eine aufblasbare Isomatte, wo du dann drauf liegst, ganz bequem. Die ist halt ein bisschen dünner, ist ein bisschen bodenhärter logischerweise, aber dafür wieder im Verhältnis doch sehr bequem. Sie reflektiert leicht die Körperwärme. Das habe ich auch gemerkt auf jeden Fall. Ich hatte jetzt meinen Defense 4 und meinen Biwaksack dazu. Hat vollkommen ausgereicht. Ich hatte eine warme Nacht auf jeden Fall. Natürlich auch einen kleinen Besucher wie die Katze da hinten. Die ist mir irgendwie nicht von der Seite gewichen, die ist noch schön in den Schlafsack mit reingekrochen. Und hat dann nur den Kopf so rausgestreckt. Hat selber die Wärme genossen. Ja, ziemlich witzig. Wie so ein Wachhund war die unterwegs. Die ist immer mal raus, hat geguckt, wenn sie ein Geräusch gehört hat und dann ist sie wieder gekommen. Das ist irre. Ja. Was jetzt nochmal zu den Bushcraft Buddies, beziehungsweise zu dem Winter-Overnighter mit den Bushcraft Buddies. Was ist gut gelaufen, was ist nicht so gut gelaufen? Also, fangen wir mal an mit dem, was gut gelaufen ist. Gut gelaufen ist, wie es, wenn wir rausgehen zusammen, auch mit dem Hund, John. Wir haben das Unternehmen, dass es harmoniert, dass es entspannt ist irgendwie, dass es witzig ist, also dass wir da gut miteinander klarkommen und das nicht irgendwie nervig ist oder so. Das Zweite, was richtig cool war, war die Wanderung. Die Wanderung waren ja mehrere Stunden, schön durch den Schnee, schön quer durch den Wald. Das war sehr, sehr schön. Dadurch, dass der Rucksack nicht zu überladen war, auch wenn es fast so aussehen könnte auf dem Video, war die Wanderung auch angenehm. Also konnte man ganz ohne Probleme 2-3 Stunden durchs Gelände marschieren sozusagen, ohne dass ohne dass man jetzt völlig fertig war oder so. Das ist diesmal auch gut gelaufen. Das war früher ich weiß gar nicht, die Videos habe ich gar nicht hochgeladen, wo das noch so war, als man noch zu viel Gepäck auf dem Rücken hatte. Ja. Von daher sehr angenehm. Was ist nicht so gut gelaufen? Kann ich ganz klar sofort benennen. Einmal meine Isolation, wie ja in dem letzten Video Winter Overnighter zu sehen war oder zu hören war, auch meine Isomatte aus Luft, also meine Luftisomatte war kaputt. Das heißt, ich hatte keine Bodenisolation. Es war sehr, sehr anstrengend dadurch die Nacht. Ich hatte so mich in den Schlafsack gehüllt, in den Biwaksack und mehrmals in der Hocke geschlafen, immer mal die Position geändert, damit das, was den Boden berührt, das hat ja immer sehr schnell so eine Art Gefrierbrand gekriegt. Das hat richtig gebrannt vor Kälte an der Stelle dann. Und deswegen habe ich mehr oder weniger fast in der Hocke verbracht. In dem Schlafsack und Biwaksack. Und damit es eben keine Nierenschäden oder irgendwas, also damit es keine Probleme gibt, sagen wir mal so gesundheitlich. Muss ja alles nicht sein, ist ja auch gefährlich und ja. So, demzufolge habe ich mir gesagt, wenn ich jetzt im Winter rausgehe und es ist jetzt so bis minus 5 Grad, habe ich mir jetzt so gedacht, im Kopf, die Grenze so, einfach mal mit der Thermarest X-Lite zu probieren. Es war jetzt nachts minus 1 Grad maximal und war ziemlich erfolgreich, entspannt, warm. Ich habe gut geschlafen, keine Kälteprobleme gehabt. Von daher sehr gut. Ja, was ist denn noch nicht so gut gelaufen, außer die Bodenisolation im Winter-Overnighter? Im Winter-Overnighter war auch zu sehen, dass mein Tarpaufbau zu klein war für die Liegefläche. Das heißt, meine Isomatte schaute unten raus und nachts gab es Schneeregen. Das lief vom Tarp runter auf die Isomatte, rein unter meinen Biwaksack. Gott sei Dank war der wasserdicht, sonst hätte ich ein böses Erwachen gehabt. Aber auch so habe ich nicht schlecht geguckt, als ich morgens den Biwaksack anhob und mich in der Wasserpfütze befand. Ja. In der Pfütze schön Wasser. Also wäre der Biwaksack nicht gewesen, wäre das nochmal richtig unangenehm geworden. Und darauf werde ich jetzt absolut achten, dass diesmal ist mein Tarpaufbau lang genug. Simpel, einfach, nicht perfekt, aber er tut, was es soll. Ich konnte da halt komplett drunter liegen und es hat zwischendurch ja nachts noch geschneit und war kein Problem. Nichts nass geworden. Darauf achte ich in Zukunft sehr verstärkt, wie man sich jetzt vorstellen kann.
Ja. So, gleich gibt es erstmal einen schönen Kaffee. So, liebe Leute, der Akku der Kamera war vorhin fast leer. Ich musste erstmal ein bisschen laden. Deswegen konntet ihr jetzt nicht sehen, wie ich mir einfach nur so einen Cowboy-Kaffee gemacht habe. Bohnen zerstoßen, mit dem Messerrücken einfach nur Wasser drauf, ins Feuer gestellt. Heißer Kaffee, fertig. Schön, dass man hier mit Sonnenstrahlen heute begrüßt wurde. Freut mich sehr. Ja, ich lasse jetzt an der Stelle noch das Feuer ein bisschen ausglimmen, park dann ein und dann war's das. Ich werde den Kaffee jetzt noch genießen. In diesem Sinne, freut mich, dass ihr reingeschaut habt. Bis bald. Und gerne ein Like da lassen, Abo, Kommentare, kennt das Spiel. Wenn nicht, auch kein Problem. Ne? Nur falls ihr was zu sagen habt und euch Bock macht, hier zuzugucken, wie euch das Video gefallen hat. Feedback würde mich halt grundsätzlich schon interessieren. Also wünsche ich euch einen schönen Start und einen schönen Sonntag. Kann sein, dass ihr das Samstag seht, das Video, weiß ich noch nicht. Aber für mich ist jetzt hier gerade Sonntag. Macht's gut!